أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے کے واقعات کا ذکر چل رہا تھا. Es geht weiterhin um die Ereignisse der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu anhu. آج جنگ یرموک Heute werde ich über die Schlacht von Jarmuk sprechen. جنگ یرموک کی تاریخ کے متعلق Die historische Einordnung der Schlacht von Jarmuk ist gemäß den Überlieferungen umstritten. روایت تو یہی ہے Es gibt Überlieferungen, die besagen, dass sie im 15. Jahr nach der Hijra stattfand. 13 ہجری میں Andere sagen im 13. Jahr nach der Hijra, vor der Eroberung von Damaskus. Einer anderen Überlieferung zufolge war die erste Schlacht, von deren Sieg Hazrat Umar erfahren hat, die Schlacht von Jarmuk. یرموک ہی تھی. اس وقت حضرت ابوبکر کی وفات کو 20 دن گزر چکے تھے. Es war 20 Tage nach dem Tod von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu. Es gibt andere Überlieferungen, die besagen, dass Damaskus als erstes erobert wurde. Jedenfalls دمشق کی فتح erscheint es so, dass Damaskus tatsächlich als erstes erobert wurde, تو یہ بتاتے ہیں und die meisten historischen Anhaltspunkte sprechen dafür, dass die Schlacht von Jarmuk in der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu stattfand. دمشق اور حمص وغیرہ Die Römer, die die Schlachten verloren hatten, sind von Damaskus und Homs ausgewandert. شہر ہے. Sie kamen in Antakya an. Antakya ist eine Grenzstadt in Syrien. ہرقل سے Sie sagten zu Herakleus, dass die Araber komplett Syrien erobert haben. مال کر دیا ہے. ہرقل نے Herakleus lud einige Strategen und Fürsten zu sich ein und sagte, اور کہا کہ عرب تم سے زور میں die Araber sind euch unterlegen, سادہ سامان was ihre Stärke, Anzahl und Ressourcen anbelangt. کیوں نہیں کر سکتے. Warum könnt ihr sie nicht bekämpfen? اس پر سب نے Wieso seid ihr nicht standhaft? چکا لیا. Alle senkten ihre Häupter. جواب نہیں دیا. Keiner hatte darauf eine لیکن Antwort. ایک تجربہ کار بڈھے نے Ein alter, weiser Mann sagte, کہ عرب کے اخلاق der Charakter der Araber ist viel besser als unserer. وہ رات کو عبادت Sie کرتے beten nachts, ہیں, دن کو روزے sie رکھتے fasten am Tage, ہیں, کسی پر ظلم sie نہیں tun کرتے, niemandem Unrecht, آپس میں ایک دوسرے sie سے sind برابری کے ساتھ gleichwertig untereinander رہتے ہیں. اور ہمارا یہ حال und ہے, wir trinken Alkohol, شراب پیتے ہیں, بدکاریاں begehen Unzucht, کرتے ہیں, اقرار کی halten پابندی نہیں Versprechen nicht ein, کرتے, اوروں پر ظلم کرتے tun ہیں, anderen Unrecht. اور اس کا یہ اثر ہے کہ ان کے Die کاموں سے Auswirkung جوش ist, ہے, dass sie mit Eifer und Standhaftigkeit arbeiten können. اور ہمارا Und جو کام unsere ہوتا ہے, Arbeiten sind ہمت اور استقلال frei سے von خالی ہوتا ہے. Eifer und Standhaftigkeit. کہ اثر در حقیقت Der Kaiser شام سے نکل جانے کا hatte ارادہ schon کر چکا beschlossen, Syrien zu verlassen. لیکن ہر شہر اور ہر Aus ضلع سے jeder Stadt und aus jeder Ecke kamen Christen in großen Mengen geflohen. کہ اثر کو سخت غیرت Er wurde emotional und wollte all seine Energie gegen die Araber anwenden. کہ اس کی اپنی شہنشاہی کا پورا زور عرب کے مقابلے میں صرف کر دیا جائے. Rom, قسطنطنیہ, Konstantinopel, انطینیہ, Antinia, آرمینیا, Armenien, ہر جگہ کام überall schickte er Boten.
dass alle Truppen sich in Antakya versammeln sollen, bis zu einem gewissen Datum. Er schrieb an alle Offiziere der verschiedenen Gebiete, dass so viele Menschen wie möglich von überall versammelt und geschickt werden sollen. Diese Boten wurden geschickt und es kamen scharenweise Heere zusammen. Ganze Heere, unzählige kamen zusammen. Überall in Antakya, wo man hinblickte, waren scharenweise Truppen zusammengekommen. Es war eine sehr große Truppe. Hazrat Abu Ubaidah hatte einige Orte erobert und deren Offiziere und die Einwohner aufgrund seiner Moral und Gerechtigkeit für sich gewonnen. Sie haben trotz des anderen Glaubens Spione von sich aus organisiert. Sie informierten Hazrat Abu Ubaidah über jede Lage. Er versammelte die Offiziere und hielt eine wirkungsvolle Rede. Die Zusammenfassung dieser Rede lautet: O ihr Muslime, Allah hat euch mehrere Male geprüft und ihr habt den Prüfungen standgehalten. Aus diesem Grund hat Allah euch immer den Sieg gewährt und euch immer siegen lassen. Eure Feinde wollen jetzt mit all ihren Ressourcen gegen euch kämpfen. Die Erde erzittert aufgrund der Macht des Feindes. Was ist es, was wir tun können? Yazid, der Sohn von Abu Sufyan und der Bruder von Amir Muawiyah, stand auf und sagte: Meine Meinung ist, dass wir die Frauen und Kinder hier in der Stadt lassen sollten und wir uns außerhalb der Stadt mit unseren Heeren versammeln sollten. Zugleich soll Khalid und Amr bin As geschrieben werden, dass sie aus Damaskus und Palästina zu uns kommen und uns helfen sollen. Dadurch wird auch ersichtlich, dass der Sieg über Damaskus früher stattgefunden hat. Shirabil bin Hassana sagte: Jeder sollte bei der vorliegenden Situation frei seinen Vorschlag äußern. Der Vorschlag von Yazid ist ein sehr wohlwollender Vorschlag. Indes bin ich dagegen. Alle Stadtbewohner sind Christen, daher ist es möglich, dass sie durch gewisse Vorurteile unsere Familie festhalten und dem Kaiser ausliefern oder selbst töten. Hazrat Abu Ubaidah sagte: Die Lösung für dieses Problem ist jenes, dass wir die Christen aus der Stadt verbannen. Damit werden unsere Familien geschützt sein. Shirabil sagte, indem er aufstand: Dieses Recht gebührt dir nicht. Wir haben den Christen unter der Bedingung Schutz gewährt, damit sie in Ruhe in der Stadt verbleiben. Wie können wir dieses Versprechen, welches wir eingegangen sind, brechen? Also, dass die Christen aus der Stadt vertrieben werden. Hazrat Abu Ubaidah gestand seinen Fehler ein. Indes hat er es nicht geklärt, wie nun vorgegangen wird. Die allgemeine Meinung der Anwesenden war, dass man in Homs auf weitere militärische Hilfen warten soll. Abu Ubaidah sagte, dass sie dafür nicht genügend Zeit haben. Schlussendlich wurden entschieden, dass man statt nach Homs nach Damaskus gehen soll. Dort ist Khalid und auch die arabische Grenze in der Nähe. Als man sich darauf einigte, rief Hazrat Abu Ubaidah Habib bin Maslama zu sich, der für das Hab und Gut zuständig war, und sagte: Das Jizya oder Khiraj, welches von den Christen eingesammelt wurde, die Steuer, die erhoben wurde, soll ihnen zurückgegeben werden, denn diese Steuer galt für den Schutz der Menschen, der nicht mehr gewährleistet werden kann. Da wir nun etwas geschwächt sind, ferner soll ihnen gesagt werden, dass wir mit ihnen noch immer die gleiche Beziehung pflegen. Indes werden wir das Jizya zurückgeben, da es für den Schutz gegeben wird, den wir nicht mehr gewährleisten können. Daher wurde ein Betrag von Hunderttausenden, welches eingenommen wurde, vollständig zurückgegeben. Dies hat einen solchen Eindruck bei den Christen hinterlassen, dass sie weinten und emotionsgeladen sagten: Möge Gott euch zurückbringen. Einen noch größeren Eindruck hinterließ es bei den Juden. Sie sagten: Wir schwören bei der Tora, solange wir leben, wird der Kaiser Homs nicht erobern können. Nachdem sie dies gesagt haben, wurden die Tore der Stadt geschlossen und es wurden Wachposten aufgestellt. Abu Ubaidah
hat dies nicht nur mit den Bewohnern von Homs gehandhabt, sondern zu all den betroffenen Bezirken wurde die Botschaft gesandt, dass das eingenommene Jizya zurückgegeben wird. Kurzum, Abu Ubaidah ist nach Damaskus gezogen und hat Hazrat Umar r.a. über die Situation informiert. Als Hazrat Umar r.a. hörte, dass die Muslime aus Furcht vor den Römern sich in Homs zurückgezogen haben, war er sehr betrübt. Als er jedoch erfuhr, dass die gesamte Armee und die Befehlshaber zusammen dies entschieden hatten, war er beruhigt. Er sagte, dass sicherlich Gott aufgrund seiner Fügung diesen Vorschlag in den Köpfen der Menschen gelegt hat. Es finden sich auch diese Referenzen, dass zuerst Hazrat Umar darüber gefragt wurde und Hazrat Umar sagte, dass wenn kein Schutz gewährleistet werden kann, all das, was an Jizya eingenommen wurde, zurückgegeben werden soll. Hazrat Umar verfasste ein Antwortschreiben an Abu Ubaidah. Ich werde Said bin Amr für die Unterstützung senden. Indes ist der Sieg und die Niederlage nicht mit der großen oder geringen Anzahl der Armee verbunden. Abu Ubaidah versammelte alle Befehlshaber, nachdem er in Damaskus angekommen war, und beratschlagte sich mit ihnen. Yazid bin Abi Sufyan, Shrabil bin Hassana und Muaz bin Jabal haben verschiedene Ansichten geäußert. Zu dieser Zeit ist der Bote von Amr bin As mit einem Brief erschienen. Der Inhalt lautete wie folgt: In den Bezirken von Jordanien hat sich eine Rebellion entwickelt. Die Ankunft der Römer hat alle verunsichert. Das Verlassen von Homs hat zu weniger Ehrfurcht geführt. Abu Ubaidah antwortete, wir haben Homs nicht aufgrund von Furcht verlassen. Das Ziel ist es, dass der Feind aus seinen geschützten Gebieten herauskommt und die islamischen Heere, die etwas verstreut sind, zusammenkommen. Ebenfalls schrieb er im Brief, du sollst von deinem Platz nicht wegrücken, ich werde dich dort treffen. Am nächsten Tag ist Abu Ubaidah von Damaskus losgezogen und hat an der Grenze zu Jordanien in Jarmuk Halt gemacht. Jarmuk ist ein Tal an der Grenze von Syrien. Hier traf er auch Amr bin As. Dieser Ort war für ein Gefecht deshalb geeignet, da die arabische Grenze im Vergleich zu anderen Orten näher lag. Auf ihrer Rückseite war ein großes leeres Feld bis hin zur Grenze von Arabien. Somit war die Möglichkeit gegeben, wenn erforderlich, sich auf dem Feld zurückfallen zu lassen. Auf der einen Seite war das Heer, welches Hazrat Umar mit Said bin Amr entsandt hatte, noch nicht angekommen. Auf der anderen Seite besorgte die Anzahl und die Ausstattung des römischen Heeres die Muslime. Abu Ubaidah entsandte einen weiteren Boten zu Hazrat Umar. Er schrieb zu Hazrat Umar, die Römer sind sowohl von Landeswegen als auch von Meereswegen eingetroffen. Ihr Eifer ist so groß, dass wo überall sie hingehen, Menschen sich ihnen anschließen, die zuvor nie die Einsamkeit verlassen hatten. Als dieser Brief ankam, ließ Hazrat Umar die Muhajirin und die Ansar versammeln und verlas den Brief. Alle Gefährten, die zugegen waren, begannen zu weinen und schrien voller Inbrunst auf und sagten, O Amirul Mu'minin, gestatten Sie uns, dass wir uns unseren Brüdern anschließen. Denn sollten unsere Brüder auch nur einen kleinen Schaden erleiden, dann wäre unser Leben sinnlos. Der Eifer der Muhajirin und Ansar wurde immer größer. Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte, O Amir al-Mu'minin, Sie sollten selbst das Kommando des Heeres übernehmen und uns gestatten, mit ihnen zu reisen. Doch andere Gefährten lehnten diesen Vorschlag ab. Es wurde vorgeschlagen, dass weitere Hilfstruppen entsandt werden sollen. Hazrat Umar befragte den Boten, bis wohin der Feind schon vorangeschritten sei. Hazrat Umar daraufhin antwortete der Bote, dass der Feind 3 bis 4 Etappen von Jarmuk entfernt sei. Hazrat Umar war äußerst traurig über diese Antwort und sagte, es ist sehr traurig, was
kann man nur tun? Wie kann man in dieser kurzen Zeit Hilfe zu ihnen gelangen? Anschließend schrieb er einen Brief an Abu Ubaidah und wies den Boten zusätzlich an, diesen Brief einzeln in den Reihen der Muslime zu verlesen und ihnen seinen Gruß zu überbringen. In dem Brief schrieb er: O Muslime, kämpft voller Tapferkeit und attackiert eure Feinde wie Löwen und teilt ihre Schädel mit Hilfe eurer Schwerter in entzwei. Erachtet sie im Vergleich zu euch niederträchtiger als Ameisen. Ihre große Anzahl sollte euch nicht in Angst versetzen. Seid nicht besorgt aufgrund derer, die sich euch noch nicht beigesellt haben. Zufälligerweise kam Said bin Amr mit einem 1000 Mann starken Heer am selben Tag an. Als der Bote zu Abu Ubaidah kam, hierdurch wurde die Moral der Muslime gestärkt und sie begannen voller Beharrlichkeit mit den Vorbereitungen für den Krieg. Muaz bin Jabal, der ein sehr angesehener Gefährte war, wurde als Heerführer für den rechten Flügel bestimmt. Qabis bin Ashyam wurde als Heerführer für den linken Flügel bestimmt. Hashim bin Utbah wurde das Kommando über die Infanterie übergeben. Anschließend wurde das Heer in 4 Einheiten geteilt. Eine Einheit davon behielt er bei sich, die restlichen wurden unter der Führung von Barqais bin Huwaira, Mesra bin Masruch und Amr bin Tufail gegeben. Diese 3 waren in ganz Arabien für ihren Mut bekannt und wurden daher Farisul Arab genannt. Die Römer waren mit einer sehr guten Kriegsausstattung losgezogen. Ihre Anzahl war größer als 200.000. Sie hatten 24 Einheiten und vor jeder dieser Einheiten liefen ihre religiösen Führer mit Kreuzen in den Händen. Die Heere standen sich gegenüber. Ein Batrik, so nennt man die religiösen Führer der Christen, verließ seine Einheit und kam hervor und sagte: Ich möchte alleine kämpfen. Mesra bin Masruch schritt mit seinem Pferd hervor, doch da Harif noch jung und körperlich stark war, hielt Khalid bin Mesra auf und schaute in die Richtung von Barqais bin Huwaira. Dieser schritt vor und stürzte sich so auf Batrik, dass dieser nicht einmal seine Waffen ziehen konnte. Das Schwert von Barqais durchschlug ihn, daraufhin fiel Batrik von seinem Pferd. Die Takbir von Seiten der Muslime ertönte. Khalid sagte, dass es gute Anzeichen sind und wenn Gott will, wir siegreich sein werden. Die Christen teilten ihr Heer in kleine Heere auf, um gegen die einzelnen Einheiten der Muslime zu kämpfen. Doch all ihre Heere erlangten eine Niederlage. Als die Römer sahen, dass sie eine Niederlage erlangen, versammelte der Heeresführer Bahan in der Nacht die Kommandeure und sagte: Die Araber sind in den Geschmack des Reichtums von Syrien gekommen. Es wäre angemessener, dass wir in ihnen die Gier für Gold und Reichtum wecken und sie von hier ablenken, anstatt mit ihnen zu kämpfen. Alle stimmten dieser Meinung zu. Am nächsten Tag schickten sie einen Botschafter zu Abu Ubaidah und baten, dass er einen Fürsten zu ihnen schicken soll. Wir wollen mit ihm über Versöhnung sprechen. Abu Ubaidah entschied sich für Khalid. Als der Botschafter namens George mit der Nachricht kam, in Urdu haben die Biografen George geschrieben, aber in arabischen Büchern wird er als Jarja erwähnt. Das wollte ich für die arabischen Linguisten gesagt haben. Als er ankam, war es schon abends und nach kurzer Zeit brach das Maghrib-Gebet an. Die Muslime riefen motiviert und munter das Allahu Akbar aus und reihten sich auf und begannen mit einer Versunkenheit, Ruhe und Disziplin, Aufrichtigkeit und Aufwühlung das Gebet zu verrichten. Der Botschafter beobachtete sie in einem Zustand des Erstaunens und Verwunderung. Als das Gebet beendet war, stellte er einige Fragen an Abu Ubaidah. Darunter lautet eine Frage: Was denkt ihr über Jesus? Friede sei auf ihm. Abu Ubaidah zitierte Verse aus dem Heiligen Koran über Jesus, in denen es heißt: Wahrlich, Jesus ist vor Allah wie Adam. Er erschuf ihn aus Erde, dann sprach er zu ihm:
إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Wahrlich, Jesus ist vor Allah wie Adam. Er erschuf ihn aus Erde, dann sprach er zu ihm, sei, und er war. O Volk der Schrift, übertreibt nicht in eurem Glauben und saget von Allah nichts als die Wahrheit. Der Messias, Jesus, Sohn der Maria, war nur ein Gesandter Allahs und eine frohe Botschaft von ihm, die er niedersandte zu Maria, und eine Gnade von ihm. Glaubet also an Allah und seine Gesandten und saget nicht, 3, lasset ab, das ist besser für euch. Allah ist nur ein einiger Gott. Fern ist es von seiner Heiligkeit, dass er einen Sohn haben sollte. Sein ist, was in den Himmeln und was auf Erden ist, und Allah genügt als Beschützer. Weder der Messias noch die gottnahen Engel werden es je verschmähen, Diener Allahs zu sein. Diese Verse wurden übersetzt und der Bote rief auf: Ich bezeuge, dass genau diese die Eigenschaften von Jesus sind, und bezeuge, dass euer Gesandter ein wahrer Prophet ist. Hiernach sagte er das islamische Glaubensbekenntnis auf und wurde zum Muslim. Er wollte nicht zu seinem Volk zurückkehren, aber Abu Ubaidah fürchtete, dass die Römer dies als einen Bündnisbruch aufnehmen würden. Er forderte ihn daher auf, zurückzukehren. Er könne am nächsten Tag mit dem Botschafter der Muslime zurückkommen. Am nächsten Tag begab sich Hazrat Khalid zu den Römern. Um ihre Macht zu demonstrieren, hatten die Römer an beiden Seiten der Straße Soldaten aufgestellt. Ihre Rüstung aus Metall reichte von Kopf bis Fuß. Aber Hazrat Khalid sah sie mit solch einer Gelassenheit an, als würde ein Löwe eine Herde von Schafen zerfleischen. Er erreichte das Zelt von Bahan. Bahan empfang ihn respektvoll und gab ihm einen Sitzplatz neben sich. Durch den Übersetzer fingen sie ein Gespräch an. Nach einem kurzen Gespräch fing Bahan an, eine Rede zu halten. Nach der Huldigung von Jesus erwähnte er den römischen Kaiser und sagte voller Trotz: Unser Kaiser ist der allergrößte Kaiser. Der Übersetzer hatte diese Wörter noch nicht zu Ende übersetzt, als Bahan von Khalid unterbrochen wurde. Khalid sagte: Sicherlich ist euer König solcher Art, aber wir haben eine Person zu unserem Führer gewählt, den wir sofort absetzen würden, wenn er auch nur für einen Augenblick an seine eigene Herrschaft denken würde. Bahan führte seine Rede fort und erwähnte deren Besitzer und Vermögen und sagte: O Araber, ihr habt euch in unserem Land niedergelassen. Wir haben eure Männer stets freundschaftlich behandelt. Wir dachten, ihr würdet dankbar hierüber sein. Aber dem entgegen versucht ihr uns aus unserem Land zu verdrängen. Wisst ihr denn nicht, dass dies auch viele Völker vor euch versucht haben, aber niemand von ihnen Erfolg hatte? Es gibt auf der ganzen Welt kein Volk, das so ignorant ist wie ihr. Ihr seid barbarisch und ohne Güter
und trotzdem stellt ihr euch gegen uns. Aber wir verzeihen euch auch diese Tat. Wir sind sogar bereit, eure Kommandanten jeweils 10.000 Dinar, den Offizieren jeweils 1.000 Dinar und den Soldaten jeweils 100 Dinar zu schenken, wenn ihr euch zurückzieht. Das sagte er, obwohl sie selbst eine große Armee gegen die Muslime aufgestellt hatten. Aber als sie sahen, wie schwer es ist, gegen die Muslime zu gewinnen, fingen sie an, diese Angebote zu unterbreiten. Als Bahan seine Rede beendet hatte, stand Hazrat Khalid auf und sagte nach der Lobpreisung Gottes: Ohne Zweifel, ihr seid sehr vermögensreich und machtvoll. Wir haben auch nicht vergessen, wie ihr die Araber behandelt habt. Aber dies war keine Gefälligkeit von euch. Vielmehr wolltet ihr damit eure Religion verbreiten. Dies führte dazu, dass diese Araber zu Christen wurden und heute kämpfen sie an eurer Seite gegen uns. Es ist wahr, dass wir verarmt, mittellos und Beduinen waren. Wir waren solche Barbaren, dass die Starken unter uns die Armen zerquetschten. Unsere Völker führten untereinander Kriege. Aber Gott war gnädig mit uns und schickte uns einen Gesandten, der aus unserer Nation stammte. Er war der gutmütigste Mensch unter uns mit einer reinen Seele. Er lehrte uns die Einheit Gottes. Gott besitzt weder eine Frau noch Kinder. Er ist der Einzige. Unser Prophet wies uns auch an, diese Lehre der ganzen Welt zu präsentieren. Wer diese Lehre akzeptiert, ist ein Muslim und gehört zu unseren Brüdern. Wer diese Lehre zwar nicht akzeptiert, aber seine Steuern zahlt, den werden wir beschützen. Wer aber beides ablehnt, den werden wir bekämpfen. Wenn sie nicht glauben und bereit sind zu kämpfen, so sind wir es auch. Bahan holte tief Luft, als er von der Steuer hörte. Er zeigte auf seinen Soldaten und sagte: Sie werden sterben, aber niemals die Steuer zahlen. Wir zahlen keine Steuern, sondern nehmen diese ein. Letztendlich kamen beide Parteien zu keinem Entschluss und Khalid kehrte zurück. Nun wurde die Vorbereitung für diesen letzten Krieg getroffen. Danach hatten die Römer keinen festen Halt mehr bekommen. Nachdem Hazrat Khalid gekommen war, hatte Bahan die Oberhäupter versammelt und sagte: Habt ihr denn gehört, dass es die Behauptung der Araber ist, dass solange ihr nicht zu ihrem Volk werdet, könnt ihr vor ihrem Angriff nicht sicher sein? Seid ihr einverstanden damit, ihre Sklaven zu sein? Die Offiziere antworteten: Lieber sterben wir, aber diese Demütigung können wir nicht ertragen. Es graute der Morgen und die Römer gingen eifrig bewaffnet hinaus, dass sogar die Muslime verwundert waren. Also Khalid hatte dies gesehen und er hatte entgegen der bekannten Regeln der Araber das Heer auf neue Art aufgestellt. Als Hazrat Khalid gesehen hatte, dass sie mit solch einem Eifer und bewaffnet hinausgekommen sind, hat er gegen die eigentliche Kriegsführung der Araber die Armee auf eine neue Weise vorne aufgestellt. Und die Armee, die 30.000 bis 40.000 war, so hat er daraus 36 Teile gemacht. Er hat vorne und hinten die Reihen mit einer großen Disziplin angeordnet. Die Bitte übergab er Abu Ubaidah. Auf der rechten Seite waren Amr bin al-As und Shrabil ernannt wurden. Die linke Seite war unter der Leitung von Yazid bin Abu Sufyan. Außerdem wurde in jeder Reihe ein Offizier ernannt. Es wurden die ausgewählt, die im Kämpfen begabt waren und mutig waren. Redner, die mit ihren Reden die Massen bewegen konnten, die Eifer in den Menschen erwecken konnten. So wurden solche Leute dafür ausgewählt, dass sie mit ihren starken Reden den Eifer in den Menschen wecken. So war auch Abu Sufyan einer von diesen, der vor der Armee die folgenden Worte sprach: Bei Allah, ihr seid die Beschützer der Araber und die Helfer des Islam, und jene sind die Beschützer Roms und die Helfer des Unglaubens. O Allah, dieser Tag ist einer von den deinen Tagen. O Allah, sende deine Hilfe über deine Diener herab. Amr bin al-As sagte: O ihr Menschen, schlagt eure Blicke zu Boden und setzt euch auf die Knie und haltet eure Speere bereit und fertigt euch in euren Ställen.
festigt euch in euren Stellen. Wenn der Feind euch angreift, so lasst ihnen Zeit, bis wenn sie in die Reichweite eures Speeres kommen. So stürzt euch wie Löwen auf sie. Bei jenem Gott, der sich über die Rechtschaffenheit erfreut und diese belohnt, und der über die Lüge wütend wird und dafür straft und für die Wohltat belohnt. Sicherlich habe ich diese Nachricht erhalten, dass die Muslime Tal nach Tal und Burg nach Burg erobern und über dieses Land obsiegen werden. So soll die Einheit dieser Menschen und ihre Anzahl euch nicht Furcht einflößen. Wenn ihr standhaft kämpft, so werden diese Menschen wie die Küken von einem Vogel Angst bekommen und davonlaufen. Die Anzahl des muslimischen Heeres, auch wenn diese geringer war, also es waren nicht mehr Leute als 30 bis 35.000, aber sie wurden von allen Arabern auserwählt. Besonders von jenen Älteren, die das gesegnete Gesicht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen hatten, waren nur 1000. 100 Ältere waren jene, die in der Schlacht von Badr mit den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren. Von den berühmten Stämmen Arabiens waren 10.000 alleine nur von dem Stamme Asad. Eine große Anzahl aus Hemia war da. Es waren die berühmten mutigen Kämpfer aus Hamdan, Cholan, Yazam und weitere Orte da. Diese Schlacht hat auch eine Besonderheit, dass auch Frauen dabei waren. Und sie haben sehr mutig gekämpft. Die Mutter von Amir Muawiyah, die Frau von Abu Sufyan, Hind, die später den Islam angenommen hatte, rief immer, wenn sie angriff: Tötet die Unbeschnittenen, also die Ungläubigen, mit euren Schwertern. So hat auch die Tochter von Abu Sufyan und auch die Schwester von Amir Muawiyah, Jawadia, gemeinsam mit einer Gruppe und ihrem Mann das römische Heer angegriffen. Und sie wurde in einem harten Kampf getötet. Miqdad, der eine sehr schöne Stimme hatte vor dem Heer die Surah Al-Anfal, in der zum Dschihad ermutigt wurde, rezitiert. Der Eifer der Römer sah wie folgt aus: 30.000 Mann hatten ihre Füße angekettet, damit man auch nicht an das Zurückweichen denkt. Sie haben sich aneinander gebunden, auch die Füße. Der Krieg wurde von den Römern begonnen. Eine Armee von 200.000 stieß nach vorne. Tausende Prediger und Bischöfe hatten das Kreuz in der Hand und gingen nach vorne. Und sie riefen immer wieder den Namen von Hazrat Jesus a.s. aus. Eine Person sagte, als sie dies sah: Allah ist der Größte, wie groß ist doch die Armee? Hazrat Khalid sagte im Eifer: Gib Ruhe. Bei Allah wären die Hufen meines Pferdes stärker gewesen, hätte ich gesagt, dass die Christen ihre Armee um das Doppelte vermehren sollten. So haben die Christen mit voller Kraft angegriffen und sie schossen Pfeile und kamen weiter voran. Die Muslime blieben lange standhaft, aber der Angriff war so stark, dass die rechte Seite der Muslime abgebrochen ist und separiert wurde. Ein Teil der Muslime war dadurch gezwungen, sich vom Heer zu trennen. Besiegt stießen sie immer weiter zurück, bis sie die Zelte der muslimischen Frauen erreichten. Der Zustand der Muslime machten die muslimischen Frauen wütend. Sie rissen die Holzgerüste der Zelte ab und drohten den muslimischen Kriegern, dass sie damit ihre Köpfe aufreißen werden, sollten sie noch weiter vom Kampf zurückgehen. Hind, die Frau von Abu Sufyan, nahm eine Stange in die Hand und stürmte los. Auch die anderen Frauen folgten ihr dabei. Sie sah, dass Abu Sufyan, ihr Mann, floh. Sie stieß mit der Stange auf das Pferd von Abu Sufyan und sagte: Wo willst du hin? Komm zurück zum Krieg und kämpfe. Eine weitere Überlieferung zufolge nahm Hind einen Holzstab und sagte: Bei Gott, du warst beim Anfeinden der rechtmäßigen Religion und beim Verleugnen des Propheten Gottes sehr hart. Heute besteht die Möglichkeit, dass du für diesen Sieg der rechtmäßigen Religion und für das Wohlgefallen des Propheten dein Leben opfern kannst und somit vor Gott erfolgreich sein kannst. Dadurch wurde Abu Sufyan stolz geweckt. Er drehte um und stürzte mit dem Schwert in der Hand in die Reihen des Gegners. Eine weitere mutige muslimische Frau, die Cholla hieß, weckte durch Strophen den Stolz der Muslime. Einer ihrer Verse lautete:
O, die ihr vor den gottesfürchtigen Muslimas rennt, alsbald werdet ihr sie als Gefangene sehen. Weder mögen sie einen hohen Rang erlangen, noch mögen sie geschätzt sein. Diesen Zustand betrachtend sprang Muaz bin Jabal, der ein Offizier vom rechten Flügel war, von seinem Pferd und sagte: Ich werde zu Fuß kämpfen, doch sollte es einen Tapferen geben, der diesem Pferd gerecht wird, so steht dieses Pferd zur Verfügung. Sein Sohn sagte: Ich werde diesem Pferd gerecht, weil ich beim Reiten besser kämpfen kann. Beide, Sohn und Vater, stießen zum Heer und kämpften voller Mut, sodass die schwankenden Beine der Muslime wieder Halt fanden. Gleich nebenan nahm Hajjaj, Anführer der Subaidah-Stammes, 500 Soldaten mit und stoppte die Christen, die die Muslime immer weiter verfolgten. Auf dem rechten Flügel der Armee war der Stamm Asad stets vorne zu finden. Die Christen machten sie zum Hauptziel ihrer Angriffe, doch sie blieben standhaft wie ein Berg. Der Kampf hatte ein solches Ausmaß, dass an jeder Stelle Hände und Füße sich von Körpern trennten. Doch ihrer Standhaftigkeit schadete dies nicht. Amr bin Tufail, der ein Stammesführer war, schwing sein Schwert und schrie dazu: O Asadis, seht zu, dass wegen euch die Muslime nicht befleckt werden. 9 große Kämpfer fanden durch seine Hand das Ende. Doch auch er wurde schlussendlich zum Märtyrer. Also Khalid war mit seinem Heer am Ende der Armee. Plötzlich stürmte er die Reihen des Gegners und griff mit solch einer Wucht an, dass die Reihen der Römer umfielen. Ikrama, der Sohn Abu Jahls, stürmte mit seinem Pferd voran und sagte: O ihr Christen, es gab eine Zeit des Unglaubens, in der ich selbst gegen den Propheten kämpfte. Können also heute meine Schritte beim Kampf gegen euch zurückgehen? Danach drehte er sich zu seinem Heer und sagte: Wer legt das Bett bis auf den Tod ab? 400 Männer, unter ihnen Zarar bin Asad, gelobten das Bett bis zum Tode und kämpften so standhaft, dass die meisten von ihnen den Märtyrertod starben. Ikrama wurde unter einem Haufen der Toten gefunden. Er stieß seine letzten Atemzüge aus. Khalid legte den Kopf Ikramas auf seinem Oberschenkel, versorgte ihn mit Wasser und sagte: Bei Gott, Umar lag falsch, als er dachte, dass wir nicht den Märtyrertod sterben werden. Zwar starben Ikrama und seine Gefährten, doch vernichteten sie Tausende von Römern dabei. Khalids Angriffe schwächten sie noch mehr, sodass die Römer letzten Endes zum Rückzug gezwungen waren und Khalid bis zu ihrem General Duranjar hervorstieß. Duranjar und die römischen Heeresführer legten Tücher über ihre Augen, da sie dachten, dass wenn diese Augen den Sieg nicht sehen konnten, dann auch die Niederlagen nicht sehen werden. Genau zu der Zeit, als der Krieg auf der rechten Seite seinen Höhepunkt erreichte, griff Ibn Qanatir, der Heeresführer der Römer, auf dem rechten Flügel den linken Flügel an. Es war Schicksal, dass viele in diesem Teil des Heeres Anhänger der Stämme Lahm und Ghassan waren. Sie lebten in den Grenzen von Syrien und zahlten schon seit langer Zeit Steuern an die Römer. Den Einfluss, den die Römer noch auf ihre Herzen hatten, war so groß, dass sie schon beim ersten Angriff der Römer ihre Halt verloren. Obwohl sie Muslime waren, wirkte dieser alte Einfluss noch und verängstigte sie und ließ sie ihren Halt verlieren. Doch trotzdem zeigten die Offiziere der Muslime ihren Mut. Hätten sie den Mut nicht gezeigt, wäre der Krieg schon längst vorbei. Die Römer verfolgten die Muslime bis hin zu ihren Zelten. Als die Frauen diesen Zustand wahrnahmen, stürmten sie aus ihren Zelten. Dieser Mut und diese Tapferkeit brachten die Römer zum Stehen. Das Heer der Muslime war zwar verstreut, doch die Offiziere Qubas bin Ashyam, Said bin Zaid, Yazid bin Abu Sufyan, Amr bin As, Shrabil bin Hassana kämpften mutig weiter. Qubas Schwerter und Speere spalteten sich beim Kämpfen, doch nicht einmal runzelte er die Stirn. Wann immer sein Speer zugrunde ging, fragte er: Gibt es jemanden, der jenem Waffen zur Verfügung stellt? Der Gott versprach, dass wenn er von Krieg zurückkehrt, nur als Toter zurückkehrt. Die Muslime legten sofort Schwerter und Speere in seine Hand und er sprang wie ein Löwe in die Reihen des Gegners. Abu Awar sprang von seinem Pferd und sagte zu seiner Nachhut, dass Geduld und Standhaftigkeit Ehre in dieser Welt bedeuten und Barmherzigkeit in der kommenden Welt. Seht, dass ihr diesen Schatz nicht aus den Händen lasst. Said bin Zaid war wütend und warf sich auf die Knie, doch als die Römer ihn angriffen, kämpfte er wie ein Löwe und brachte einen römischen Offizier zum Fall.
Yazid bin Abi Sufyan, der Bruder von Muawiyah, kämpfte mit großer Standhaftigkeit. Zufällig kam sein Vater Abu Sufyan, der das Heer motivierte, zu ihm und sagte seinem Sohn sehend, dass, O mein Sohn, aktuell zeigt jeder einzelne Soldat auf dem Feld Taten der Tapferkeit. Du bist der Feldführer und im Vergleich zu den Soldaten bist du mehr zur Tapferkeit verpflichtet. Wenn auch nur ein Soldat aus deinem Heer in dieser Schlacht dich übertrumpft, dann wäre das eine große Peinlichkeit für dich. Stabil ging es so, dass die Römer ihn von allen Seiten umzingelt hatten und er stand wie ein Berg in der Mitte und rezitierte den Vers des Heiligen Koran. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون Allah hat von den Gläubigen ihr Leben und ihr Gut für den Garten erkauft. Sie kämpfen für Allahs Sache, sie töten und fallen. Und er skandierte, dass wo sind jene, die mit Gott verhandeln und Gott zu Nachbarn machen? Wer diese Stimme hörte, kehrte unkontrolliert zurück, so dass das Heer, das Fuß verloren hatte, sich wieder fasste. Und Schrabil kämpfte damit auch auf solch tapferer Weise, dass die Römer, die kämpfend voranschritten, vom Voranschreiten abgehalten wurden. Hier kamen auch die Frauen aus den Zelten heraus und stellten sich hinter dem Rücken des Heeres und riefen, dass, wenn ihr vom Schlachtfeld zurückkehrt, dann zeigt uns eure Gesichter nicht mehr. Beide Seiten des Gefechtes waren bis jetzt gleich, wobei der Siegeshang auf Seite der Römer war. Judafatan, Qais bin Huwaira, den Khalid einen Teil des Heeres gegeben und zur Rückenstärkung auf dem linken Flügel aufgestellt hatte, kam aus der Nachhut und griff mit solch einer Wucht an, dass die römischen Anführer versuchten, ihr Heer zu stabilisieren, doch das Heer konnte nicht stabilisiert werden. Alle Reihen lösten sich auf und traten erschüttert zurück. Gleichzeitig griff Said bin Zaid aus der Mitte heraus an. Die Römer traten weit zurück, so weit, dass sie bis zum Kanalrand, der am oberen Ende des Schlachtfelds war, ankamen. In kürzester Zeit füllten ihre Leichen den Kanal und das Feld war frei. So zeichnete Allah der Allmächtige die Muslime in diesen schweren Schlacht mit einem großartigen Sieg aus. Von dieser Schlacht ist ein Ereignis sehr erinnerungswürdig. Als die Schlacht von Ramzan stattfand, schlug jemand mit dem Schwert auf dem Fuß von Qabas bin Qais, der ein tapferer Soldat war und mit großer Kühnheit kämpfte, und so sein Fuß durchtrennt wurde. Qabas bemerkte dies nicht mal. Als er nach einer kurzen Zeit zu Besinnen kam, schaute er, was mit seinem Fuß passiert ist. Als ihm der Gedanke kam, zu schauen, wo der Fuß ist, erst dann bemerkte er, dass der Fuß fehlt. Die Leute seines Stammes haben mit Stolz auf diese Begebenheit zurückgeblickt. Über die Zahlen, wie viele der römischen Männer getötet wurden, gibt es Unterschiede. At-Tabari und Azni schreibt über 100.000 Männer, Baladri schreibt 17.000, auf Seiten der Muslime kam es zum Verlust von 3.000, unter dem Ikrama Zirar und Aswar, Hisham bin Assi, Awan bin Said und so weiter waren. Der Kaiser war in Antakya, als er von der Niederlage erfuhr. Sofort bereitete er sich auf Konstantinopel vor. Gehend drehte er sich in Richtung Syrien und sagte, leb wohl, o Syrien. Abu Ubaidah schrieb Hazrat Umar den Brief über die frohe Kunde des Sieges und schickte eine kleine Botendelegation, unter denen auch Huzaifa bin Yaman war. Hazrat Umar hatte in Warten nach einer Nachricht über Yarmouk seit einigen Tagen nicht geschlafen. Als ihn die Nachricht des Sieges erreichte, fiel er sofort in die Niederwerfung und dankte Allah. Für Yarmouk musste das muslimische Heer vorerst Homs verlassen. Daraufhin wurde das von den Leuten eingenommene Jizya zurückgegeben. Dies erwähnt, sagt Hazrat Muslim Maud, als die Gefährten mit der römischen Regierung kämpften und bis nach Jerusalem vorstießen, einer Heiligstätte der Christen, und es eroberten und weiter voranschritten, entschieden sich die Christen sehend, dass ihre zentrale Heiligstätte von den Muslimen erobert wurde, um diese von dort zu verjagen, die Absicht einer letzten Anstrengung. Durch die Verkündung eines religiösen Kampfs auf allen Seiten wurde ein religiöser Eifer unter den Muslimen geweckt. Es wurde ein sehr großer Heer erstellt
und zum Angriff auf das muslimische Heer vorbereitet. Ihren großen Angriff sehend entschlossen sich die Muslime, die im Vergleich zu ihnen eine sehr geringe Anzahl waren, vorübergehend zurückzutreten, und der islamische Feldherr schrieb Hazrat Umar, dass der Feind in einer solchen großen Anzahl ist und unsere Anzahl ist so gering, dass dessen Bekämpfung die Vernichtung dieses Heeres zur Folge hätte. Deshalb, wenn Sie es erlauben, dann würde das muslimische Heer zur Geradestellung der kriegerischen Reihen und zur Verkleinerung des Schlachtfeldes sich zurückziehen, damit alle Heere für einen zum Kampf vereint werden können. Und gleichzeitig schrieb er auch, dass wir von den Gebieten, die wir bereits erobert haben, Steuern von den Leuten eingezogen haben. Wenn sie uns erlauben, diese Gebiete zu verlassen, dann weisen sie uns an, was mit dieser Steuer zu tun ist. Also Umar antwortete, dass das Zurücktreten, um das Schlachtfeld zu verkleinern und die muslimische Streitkraft zu vereinen, spricht nicht gegen die islamische Lehre. Doch denkt daran, dass die Steuer von den Leuten dieser Gebiete mit der Bedingung eingenommen wurde, dass das islamische Heer sie beschützen würde. Wenn das islamische Heer zurücktritt, dann bedeutet das, dass es diese Gebiete nicht beschützen kann. Deshalb ist es wichtig, jedem das, was von ihm eingenommen wurde, zurückzugeben. Als der Befehl Hazrat Umar ankam, rief der islamische Befehlshaber die verantwortlichen Händler dieser Orte und andere Leute zu sich und zahlte ihnen die eingenommenen Summen zurück und sagte ihnen, sie zahlten diese Summen unter der Bedingung, dass die islamische Truppe sie schützen wird. Doch jetzt, wo wir uns im Kampf gegen die Feinde geschwächt sehen und für kurze Zeit vorübergehend zurückziehen und sie deshalb nicht mehr beschützen können, ist es nicht richtig, diese Summen zu behalten. Das war ein solches Beispiel, wie es in der Weltgeschichte nicht und von keinem König gesehen wurde. Wenn ein König sich von einem Ort zurückzog, beraubte er sie, anstatt die eingenommenen Steuern etc. der Orte zurückzuzahlen. Sie dachten, jetzt wo dieser Ort in die Hände der anderen fallen würde, könnten sie von dort so viel Nutzen ziehen wie möglich. Denn weil sie nicht dort leben würden, herrschte auch keine Angst, in Verruf zu geraten. Und wenn es eine organisierte Regierung höchsten Ranges gibt, zieht es höchstens im Stillen ihren Armeen zurück und verhindert übermäßiges Plündern. Doch das Beispiel, das die islamische Truppe zeigte, sieht man in der Welt, seit sie erschaffen wurde, nur in der Zeit von Hazrat Umar. Es ist sogar bedauerlich, dass auch wenn die Zeit danach mit betrachtet wird, sich kein anderes Beispiel in der Welt findet, dass der Sieger einen Ort verließ und den Leuten dieser Orte die eingenommenen Steuern, Jizya und Gelder zurückzahlte. Dies hatte einen solchen Eindruck auf die Christen, dass sie, obwohl ihre Glaubensgenossen auf dem Vormarsch waren, die Angreifer Generäle, Oberste und Offiziere aus ihrem eigenen Volk umfasste. Die Soldaten ihre eigenen Verwandten waren, und obwohl dieser Krieg für Christen zu einem Glaubenskrieg gemacht wurde und obwohl die religiöse Zentrale, die ihrem Besitz entnommen und in die Hände der Muslime geraten war und nun von ihrer Befreiung geträumt wurde, traten christliche Männer und Frauen aus ihren Häusern und weinten und beteten, dass die Muslime zurückkehren. Also Muslim war ein Experte der Geschichte. Er glaubte, dass der Rückzug nach der Absprache mit Hazrat Umar geschah und dann die Steuern etc. zurückgezahlt wurden. Also Muslim sagt über Hazrat Ikrama, in der Zeit von Hazrat Umar, als während der Schlacht am Yarmouk die Leben der Gefährten des heiligen Propheten in Gefahr waren und die Muslime massenhaft ermordet wurden, sagte der islamische Heerführer Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah, ich möchte, dass solche Mutige erscheinen, die, auch wenn sie in geringer Anzahl sind, alles aufs Spiel setzen, um der römischen Armee Furcht einzuflößen. Hazrat Ikrama trat hervor und bat Hazrat Abu Ubaidah, lassen Sie mich einige Männer meiner Wahl aussuchen. Ich werde mit diesen Männern den Mittelpunkt der Truppe angreifen und versuchen, ihren General zu töten. Zu der Zeit kämpfte der General der römischen Truppe heftig und der Kaiser hatte ihm versprochen, wenn er im Kampf gegen die Muslime siegreich wäre, würde er ihn mit seinem Mädchen vermählen und ihm sein halbes Königreich überlassen. Wegen dieser Gier war er voller Eifer und war mit seiner persönlichen und der königlichen Armee auf das Schlachtfeld getreten.
Und er hatte seinen Soldaten große Summen versprochen. Daher kämpften auch die römischen Soldaten mit Leib und Seele. Als die römische Truppe die Muslime angriff, stand der General im Mittelpunkt der Truppe. Hazrat Ikrama griff den Mittelpunkt der Truppe mit 400 Männern an und einer seiner Begleiter griff diesen General an und stieß ihn nieder. Die gegnerische Truppe hatte hunderttausende Männer und es waren nur 400 Muslime. Deshalb war der Kampf nicht einfach. Sie töteten zwar den General und durch seinen Tod geriet die Truppe durcheinander, aber die Feinde stürzten sich auf diese Männer und außer ein paar Leuten wurden alle gemartert. Aus diesen Männern waren 12 schwer verletzt. Als die muslimische Truppen siegten, begann die Suche nach diesen Leuten. Unter diesen 12 Verletzten war auch Hazrat Ikrama. Ein muslimischer Soldat kam zu ihm. Sein Zustand war schlecht. Er sagte: Ich habe ein Trinkgefäß bei mir. Trink etwas Wasser. Er kehrte sein Gesicht weg und sah, dass der Sohn Fazl von Hazrat Abbas in der Nähe lag. Er war auch sehr verletzt. Ikrama sagte: Meine Ehre kann es nicht ertragen, dass die Leute, die den heiligen Propheten in der Zeit halfen, in der ich sein vehementer Gegner war, sie und ihre Nachkommen des Durstes sterben und ich nach dem Trinken des Wassers lebe. Gib zuerst ihnen Wasser, wenn etwas übrig bleibt, bringt es mir. Also ging der Muslime zu Fazl. Er zeigte auf den nächsten Verletzten und sagte, er solle ihm das Wasser geben, er sei berechtigter als er selbst. Er ging zu diesem Verletzten und er zeigte auf den nächsten Verletzten und sagte, er sei berechtigter als er selbst. Er solle ihm zuerst Wasser geben. So schickte ihn jeder Soldat, zu dem er ging, zum nächsten und keiner trank das Wasser. Als er bei dem Verletzten ankam, war er bereits verstorben. Als er zu Ikrama zurückkehrte, war er auch verstorben. Ebenso geschah es mit den anderen Verletzten. Jeder, zu dem er ging, war verstorben. Das war also das Ergebnis dieses Krieges. So gewährte Allah der Allmächtige ihnen den Sieg. Jedenfalls wird diese Erwähnung noch weitergehen, inshallah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.